Heute 27. Dezember 2018. Linde Leo wächst weiter. Mühlgraben ist wieder voll. Nach dem trockensten Sommer aller Zeiten. Schön warm ist auch. Prima. Kann Frühling wiederkommen. Kann man eigentlich Boot fahren. Oder so ein bisschen am Feuer sitzen vielleicht. Ich denke mal, so ein bisschen am Feuer sitzen. Ist am besten. Oh, schön warm.